genannt wurde. Und dann siehst du, wer auf dem richtigen Weg ist. Auf dem richtigen Weg ist der dem Propheten folgt. Ist der dem Propheten folgt. Und der denen folgt, dem Weg derjenigen folgt, die den Propheten gefolgt sind. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Das heißt, die Ersten von den Muhajirun und von den Ansar und die ihnen folgen, im guten Handeln. Und deswegen, Brüder und Schwestern, das war die schlechte Nachricht, sage ich, dass man wird versuchen, uns kaputt zu machen. Glaubt es mir. Ich sage das und ihr könnt mich gerne der Lüge strafen. Ihr könnt mir gerne das Gegenteil beweisen. Ihr könnt mir gerne das Gegenteil beweisen, aber glaubt mir, das werdet ihr nicht schaffen. Alles, was momentan läuft, Buch, Sarrazi, dieses ganze blöde Gelaber, die Türken, die Integration. Wen hat das vor 15 Jahren interessiert? Wen hat das vor 15 Jahren interessiert, ob Aisha Deutsch spricht? Keinen Menschen. Wen hat das interessiert, ob der türkische Arbeiter, weiß ich nicht, Mustafa oder wie er heißt, ob der Deutsch spricht? Auf einmal sind alle darüber diskutiert, oh, warum können die kein Deutsch, warum können die kein Deutsch? Wofür braucht der Deutsch? Wofür braucht der Deutsch? Der geht in seine Fabrik, was weiß ich, zu Bayer oder zu Ford oder irgendwo hin, arbeitet dort mit seinen türkischen Landsleuten, danach ist er in seinem Viertel, sein Nachbar ist Türke, dann geht er zum Gemüsehändler, der Gemüsehändler ist Türke, der Dönerladen ist ein Türke, der Friseur ist Türke, wofür braucht der Deutsch? Wofür braucht der Deutsch? In anderen Ländern gibt es auch nicht. Der kann nun mal Deutsch. Wofür braucht die Frau Deutsch? Die geht zum Arzt, da kommt jemand mit, der übersetzt. Wo ist das Problem? Kein Mensch hat damit ein Problem. Außer hier auf einmal, nach 40 Jahren hat man ein Problem damit. Und wisst ihr, woran das liegt? Nur damit ihr Bescheid wisst. Nur damit ihr wisst, das ist eine versteckte Form des Rassismus. Und der Rassismus, der war immer ein Instrument, um was? Um Widerstand, der droht, zu brechen. Es wird ein Sündenbock wird gesucht für die Wirtschaftskrise, die noch verstärkt wird. Jetzt haben wir einen Sündenbock. Die zockenden Banker, die haben die ganze Zeit das Geld aus dem Fenster rausgeschmissen. Jetzt geht es bergab. Jetzt braucht man einen Sündenbock. Wer ist der Sündenbock? Aha, der Sündenbock, das ist der so und so. Ja, guck mal, wie viele von den Jugendlichen, wie viele davon keine gute Studie haben. Dann wird es noch schlimmer, da fangen die an mit Muslimen. Mit Muslimen. Subhanallah, dann versuchen das, die ganzen Muslime, die sind das Problem. Weil wir haben ja Japaner und die sind durchschnittlich besser gebildet als beispielsweise die Muslime oder die Türken. Ich sag dir nur eins, die Leute, die hier hingekommen sind, sind Arbeiter gewesen. Ihr wisst das besser als ich. Die Japaner, die hier hinkommen, das sind Firmenplätze. Also das sind Leute, die schon zu Hause in Japan die höchste Stufe haben. Nimm doch mal 50.000 Deutsche und dann bringst du nach Südamerika und die arbeiten dort in der Fabrik. Dann tust du die in irgendein Ghetto rein, wo die nur unter sich sind und dann guckst du mal nach 50 Jahren, wie viele davon Nobelpreis für Chemie gewonnen haben. Kein einziger. Aber das ist der Punkt, Leute, ihr hört es momentan jeden Tag und deswegen müsst ihr auf der Hut sein. Und für die Jugendlichen sage ich, Brüder und Schwestern, gebt diesen Leuten keine Munition. Benehmt euch hier vorbildlich. Ihr macht den Islam damit schlecht. Wenn ihr Leute beschimpft oder abzieht oder was auch immer, ihr macht den Islam damit schlecht. Gebt ihnen keine Munition. Liebe Geschwister im Islam, ich habe euch eben von der schlechten Nachricht erzählt, dass man uns platt machen will. Aber ihr müsst wissen, dass es für die Muslime keine schlechte Nachricht gibt. Denn der Prophet a.s. sagt, أَجَبًا لِأَمْرِ الْمُؤْمِنِ فَإِنَّ أَمْرَهُ كُلُّهُ خَيْرٌ. Wahrlich, wunderbar ist die Lage des Gläubigen, denn alles, was ihm geschieht, ist gut für ihn. Warum? إِنَّ صَابَتُ السَّرَاءُ شَكَرٌ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Wenn er etwas erfreulich trifft, dankt er, das ist gut für ihn. وَإِنَّ صَابَتُ الضَّرَاءُ صَبَرٌ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Und wenn ihn eine Probe, ein Herz trifft, dann ist er geduldig, das ist gut für ihn. وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا الْمُؤْمِنِ. Und niemandem geht es so außer dem Gläubigen. Niemandem geht es so außer dem Gläubigen.
Brüder und Schwestern, ein Gewinnertyp gewinnt immer. Ein Gewinnertyp ist immer jemand, das sind Muslime, die den Islam richtig verstanden haben. Ein Gewinnertyp ist jemand, der immer bis zum Letzten alles gibt. Und ein Gewinnertyp, selbst wenn er verliert, gewinnt er. Und der Verlierer, der Loser, der will nur überleben. Der will nur überleben. Selbst wenn er überlebt, hat er trotzdem verloren. Das ist wie zum Beispiel beim Boxen. Beim Boxen, es gibt manchmal Leute, die wollen nur über die Runden kommen. Selbst wenn er über die Runden kommt, der hat nachher verloren. Der Gewinnertyp, der wird kämpfen bis zum Umfallen, vielleicht geht der K.O. Aber dann sagen danach alle, der hat aber richtig gekämpft. Glaubt es mir, Leute, der Islam ist die Religion Nummer 1 und wird gewinnen. Und diese ganzen Sachen, ich komme jetzt zur guten Nachricht, ist was? Ist nur ein Zeichen, dass wir stärker geworden sind. Denn einen toten Hund tritt man nicht. Wenn wir nichts wären, würde sich keiner für uns interessieren. Aber überall wird geredet. Warum? Weil sie genau wissen, dass wir unverwundbar sind. Und dass wir unaufhaltsam sind. Und dass der Islam kommt. Und deswegen sind sie jetzt im Dreieck am Titschen und am Rumspringen wie Rumpelstilzchen und wissen nicht, was sie machen sollen. Das ist das Zeichen. Brüder, das ist die gute Nachricht. Die gute Nachricht, die schlechte Nachricht ist für uns die gute Nachricht. Die schlechte Nachricht ist für uns die gute Nachricht, weil das ist ein Zeichen, dass wir was verändern können. Brüder und Schwestern, ich habe vor mehreren Jahren eine Kassette gehört von einem Gelehrten aus Ägypten. Und da hat dieser Gelehrte aus Ägypten gesagt, über die Situation in Europa, er hat gesagt, bildet euch nicht etwas ein auf Religionsfreiheit und dieses ganze Gelaber. Es gibt Religionsfreiheit nur so lange, wie ihr nichts verändern könnt. Aber in dem Moment, wo ihr etwas verändern könnt, ändert sich die Lage. Brüder, die Zeit ist gekommen, wo wir etwas verändern können. Täglich sterben 100.000 Menschen an Hunger. Täglich werden Millionen von Menschen platt gemacht. Täglich werden muslimische Frauen vergewaltigt. Täglich werden Muslime massakriert auf der ganzen Welt und alles schweigt. Aber glaubt es mir. Allah kommt über sie, von wo sie es niemals erwartet hätten. Sei du, Bruder, sei du die Veränderung, die du dir für die Welt wünschst. Sei du, Schwester, sei du die Veränderung, die du dir für die Welt wünschst. Fang bei dir an. Glaub es mir, du kannst viel erreichen. Glaub es mir, ein Mensch, der einen Willen hat und der entschlossen ist, der ist nicht zu stoppen. Glaubt es mir. Und wenn du etwas für Allah tust, dann erst recht nicht. Ich gebe euch 3 Beispiele. Und deswegen müsst ihr mir glauben. Und ihr müsst uns unterstützen. Denn Brüder und Schwestern, ich weiß ganz genau, viele Leute sagen heute, Mashallah, Pierre Vogel, du gehst dahin und du gehst dahin und du machst dies und du machst das und so viele Leute und Alhamdulillah. Brüder, ich sage euch ganz klar und Schwestern, ohne euch bin ich gar nichts. Ich brauche euch. Ohne euch bin ich gar nichts und ihr habt es besser als ich. Denn ich stehe vorne. Bei mir kommen die ganzen Leute und sagen, Mashallah, super. Und dann komme ich mir vielleicht danach cool vor. Versteht ihr? Das kann schnell einen kaputt machen, einen Menschen. Das ist gar nicht so einfach. Aber ihr seid im Hintergrund und habt den Lohn genauso, weil ihr mich unterstützt habt, weil ihr die Sache unterstützt habt. Sei es einfach nur, dass man eine DVD verbreitet hat oder was auch immer. Leute, ich sage euch eins. Ich gebe euch 3 Geschichten. Okay? Oder 2. Nelson Mandela ist ein Christ. Der war 25 Jahre im Gefängnis. Und es war in diesem Land, wo er im Gefängnis war, Südafrika, galt er als der größte Terrorist. Am Ende, er war entschlossen, hat Allah ihn zum Präsidenten von diesem Land gemacht. Obwohl er Christ ist. Aber was hat ihn getrieben? Seine Entschlossenheit. Bruder, was ist erst mit uns? Was ist, wenn wir entschlossen sind und wenn wir etwas verändern wollen? Der ist Nelson Mandela. Aber der war entschlossen. Lenin, der Gründer der Sowjetunion, wenn ihr euch dem sein Leben anguckt, ich rede nicht, ob das gut oder schlecht ist, was die Leute gemacht haben. Mir geht es darum, dass diese Leute Mut hatten und sich nicht einschüchtern lassen haben. Der war Lenin, der wurde rausgeschmissen, der war 10-mal im Knast gewesen. Und in dem Moment,
wo der im Exil lebt, im Ausland, und er kann doch nicht mal sein eigenes Land einreisen, lässt einen Pass fälschen, kriegt einen schwedischen Pass und reist wieder nach Russland ein und erobert die ganze Sowjetunion. Das war das größte Reich neben den USA in dieser Zeit. Warum? Der hat gearbeitet bis zum Ende. Ich sagte, als Lenin ist er Atheist. Der hat geglaubt, dass seine Sache richtig ist. Der war überzeugt vom Kommunismus. Ja. Und er hat dafür gekämpft bis zum bitteren Ende und der ist durchgekommen wegen diesem Willen. Jetzt überlegt mal, was ist mit uns, wenn wir einen Willen haben? Und mein Bruder, ich sage euch, wenn wir solche Leute in unseren Reihen hätten, wie Lenin oder Mandela, die voll entschlossen sind, boah, mit der Hilfe Allahs, also uns könnte gar keiner aufhalten. Aber das Problem ist, dass die Shayatin eine große Krankheit in die Herzen der Muslime eingepflanzt haben. Und diese Krankheit ist einmal dieser Satz: Wir können nicht, bringt sowieso alles nichts, was sollen wir machen? Ach ja, das wird sowieso nicht bringen. Diesen Satz gibt es bei mir im Vokabular schon mal gar nicht. Bruder, ich sage es euch, sobald einer bei mir sowas schreibt, der wird sofort gelöscht und blockiert. Mit nichts damit zu tun haben. Ihr dürft diesen Satz nicht lassen. Wisst ihr, wie Lenin es geschafft hat? Der hat immer wieder Zeitungen gedruckt. Die Zeitung wurde verboten, am nächsten Tag wurde die Billiger verbreitet. Dann wurde die wieder verboten, da hat er den Namen geändert und eine andere Zeitung, bis die Leute von seinem System überzeugt hat. Was ist mit dem Islam? Der hat die Leute überzeugt. Nelson Mandela, im Gefängnis hat er die Wächter des Apartheids, des rassistischen Apartheidsregimes überzeugt von seiner Sache. Der hat nicht aufgegeben. Lenin, der hat im Gefängnis Briefe geschrieben, die nach draußen geschickt wurden, damit die Leute an seine Botschaft glauben. Was ist mit uns? Also bei uns, wenn du Blätter verteilst, Flyer, sagen die, was soll das bringen? Was soll das bringen? Was soll das bringen? Ach, ja, bringt sowieso nichts. Guck mal, so viele Leute. Wenn das nichts bringt, was soll das bringen? Was soll dann was bringen? Sitzen bringt bestimmt nichts. Brüder, das ist etwas, was bringt. Aber ihr müsst bereit sein, mitzumachen. Ihr müsst Ziele haben. Brüder und Schwester, es wird der Tag kommen, wo du stirbst. Ach, wenn du vielleicht kurz vor deinem Tod wirst du das ganze Leben Revue passieren lassen. Das ganze Leben, du wirst vielleicht denken, du wirst vielleicht richtig krank. Und du wirst dir denken, was habe ich gemacht aus meinem Leben? Was habe ich gemacht? Was war das für ein Leben? Habe ich geschlafen oder was auch immer? Brüder, lieber als Held sterben als als Feigling leben, glaubst du mir. Und ich sage dir eins, es wird dieser Tag kommen, wo du dir die Fragen stellst. Und da wirst du alles geben wollen. Alles geben wollen, um noch einmal diese Ehre zu haben. Und zurückzukehren an diesen Tag heute. Um heute zu sagen, ich werde heute mein Leben verändern. Und ab heute wird jeder Atemzug nur für Allah sein. Und ab heute wird jeder Herzschlag von mir für Allah sein. Und ich glaube es mir. Wenn du das tust, Afi, du wirst eine Erfüllung erleben, wie du sie nicht glauben kannst. Du kannst es dir nicht vorstellen. Deswegen, Leute, keiner soll sich klein sehen. Brüder, es gab kleine Menschen, die viel erreicht haben. Eine Rosa Luxemburg. Aber heute gibt es Statuen von ihr. Und die hat vor 100.000 Menschen dazu aufgerufen, dass die Leute nicht zum Krieg gehen. Ein kleiner Mensch. Wenn eine Rosa Luxemburg das kann, was kannst du erreichen? Eine Frau, die kleinwüchsig ist und gehbehindert. Also die steht vor 100.000 Menschen und steht dort und sagt, wenn uns befohlen wird, unsere Waffen gegen unsere Brüder zu erheben, dann sagen wir, nein, das tun wir nicht. Und alle Leute am Ausflippen und boykottieren den Krieg. Kannst du dir das vorstellen? Ach, das ist das, was ich meine. Das ist die Überzeugung. Das ist die Kraft der Überzeugung. Du musst überzeugt sein. Deswegen lasst euch nicht erzählen, ihr könnt das nicht. Das Zweite, was abgelegt worden ist die Ehrfurcht vor dem Käfir. Wir müssen nett und freundlich sein,
Aber jedes Netz seine Freunde ist und hat seine Grenzen. Und wir müssen trotzdem, nett und freundlich sein bedeutet nicht, dass wir etwas von unserer Botschaft wegnehmen. Das wollte ich gesagt haben, liebe Schwester, ich sage diese Worte. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك